Wenn Sie schon im Morgengrauen grundlos gute Laune haben, noch vor Sonnenaufgang Lust auf Sport verspüren und selbst der Montag Ihnen nicht die Stimmung verhageln kann, dann trinken Sie doch erstmal ein gepflegtes Tässchen frisch gebrühten Depresso. Depresso. Extra schwarz, extra bitter und extra ungesund. Jetzt für kurze Zeit mit extra Koffein für hohen Blutdruck. Depresso, damit der Start in den Tag misslingt.